Auf dem Kronkos gibt es keine Weichei mehr und auch keine Mimosen, auch keine Feiglinge mit vollgeschissenen Hosen. Schon bei der Geburt fress uns die Mutter die Nabelschnur durch, gleich alle bei. Stillen und winkeln müssen wir uns dann alleine. Wird ein Kronker kommen, wird er oben ausgesetzt, erschlägt ihn dann ein Klo. Wird er ohne Rumgeheule, ohne Kitsch und Kram an Ort und Stelle mit den Trümmern zugeschaut. Das ist Kronk, so Kronk, yeah, so Kronk, so Kronk, yeah, das ist Kronk. Das ist Kronk, so Kronk, yeah, so Kronk. So krank, yeah, so krank. Wenn ein Kranker einen Schnupfen kriegt, schuftet er doppelt hart, denn Höhlen krammt sich auf Kronkos immer noch nicht von allein. Uns kann nichts töten, ja selbst die Krankenfrauen haben bei uns Klöten. Lendenschutz im Winter, selbst die Alten und die Kinder tragen unter dem Gefrierpunkt keine Schuhe. Das machen Pussys nur. Oder Versager, die scheucht man schnell mit Schimpf und Schande aus dem Lager. Furchtlos hart wie Stein, unempathisch abgebrüht, so muss ein Kronker sein. In der Badewanne füllen wir uns unsere Haare oder greifen ins Frittierfett mit der blanken Hand. Wir laufen ohne Licht im Dunkeln, ohne uns den kleinen Zeh zu stoßen. Denn wir Kronken haben keine kleinen Zehen.